Ja, hallo, liebe Zuhörer. Willkommen zu einem neuen lockeren Format in unregelmäßigen Abständen, genannt The Poetic Hour, die poetische Stunde. Die ist nur circa 30 Minuten lang, was das Gesagte anbelangt. Und die andere Hälfte dient gewissermaßen dem Nicht-Ausgesprochenen. Ich lese einige spontan ausgewählte Gedichte aus In der Sprache der Toten, Band 1. Früher bereits wurden die 20 Elegien aus Band 2 schon in verschiedenen Etappen von mir gelesen. Ich beginne mit einem Zitat. Dies Lodern, Tochter, mehr leuchtend als erwärmend und erloschen, selbst im Versprechen, während es geschieht, nehmt keineswegs für Feuer. Shakespeare. Ebenso sollte man damit aufhören, die Künstler und insbesondere die Dichter für Träume zu halten. Man sollte ihnen eher einen stärkeren Sinn für Realität zusprechen, da sie es für einen Mangel an Nüchternheit und für ein bedenkliches Zeichen unrealistischen Denkens halten, die Welt nur nach dem messbaren und erfolgversprechenden begreifen zu wollen. Grabschrift. Wanderer, betrittst du den Pass, wo der Wind an die Sonnenharfe rührt? Sage, du habest uns spielen sehen, wie sein Gesetz es befahl. Ernte. Geh Feldern zur Ernte voran, eh Tag sich wandelt ins Ungefähr jener letzten reifenden Nacht. Schwer bestückt wächst und geschickter die Ähre, als je deine Sichel hätte gedacht. Beweis. Im Spiegel probt oft er ein Lächeln. Täglich sich selbst überzeugen, dass ihn keinmal besiegt Melancholie. Schlafmohn. Herz zu Herz. Wir gehen hinab in die Felder, Hand in Hand, die einst wir gesät unterm purpurnen Mond. Wir ritzen Kapseln von Schlaf mit jährigem Messer. Der Saft, der entgegen uns tritt, schmeckt nach geronnener Schärfe. Port-au-Prince. Engel unsichtbar tragen unsere Lebenstage wie ein Ehrgespräch in den Frankiersaal zu Gott. Dein falsch adressiertes Logikkuvert. Einer löst die Paketschnur, ein anderer bezahlt. Sämann.
Kein Feld ohne Unkraut, kein Tag ohne Nacht. Sollen gehen wir, Herr, es ausraufen? Warte noch eine kleine Weile, das hat der Widersacher getan. Aus seinen Reihen will ich sondern den Sämann, das Saatgut, den Mund und die Tat. Gestrandet. Was ich von dir weiß bei Nacht, dein Atem. Bei Tag ihre streichelnde Hand, die Schwimmhäute hat, zwecks verborgener Tiefe. Ehe Wale an der Küste stranden, singen sie Lieder. Der zweite thermodynamische Hauptsatz der Liebe. Wer aus dem Lehrbuch der Liebe hätte am eigenen Leib nicht selbst erfahren, aus dem Zustand höchste Ordnung etwas sich wandelt zum Zustand genannt Chaos. Was das Lehrbuch verschweigt, die Entropie der Gefühle. Riders on the Storm für Jim Morrison. Die sogenannte Realität, die sogenannten Dinge, selbst ich und du, sind weiter nichts als ein Bühnenplan, ein Wahrscheinlichkeitsmuster, das nur vorübergehend existiert. Ein Bühnenspiel. Das Stück, das wir täglich üben, trägt den langen Titel »Wären die Pforten der Wahrnehmung gereinigt, sähe der Mensch alles, wie es wirklich ist, unendlich.« Brombeerstrauch. Brombeerstrauch, kein Suchen. Reif befunden, gekostet. Ich liebe, ich lebe, ich bin. Frau Holle. Hier oben, Gott beaufsichtigt täglich Frau Holle, damit seine Federn sie reichlich schüttle, ihnen die Flugbahn bereite. Aber bei euch, unten, den Menschen, im Sommer nennt Regen ihr es, im Winter Schnee. Zölibat 92. Schwarze Messe, weiße Messe. Monstranz, Weihrauch, Tabernakel. Hostienwein und Phallusklänge. Außerhalb der Öffnungszeit die Beichtstuhlnummer, die der Priester zu beichten vergisst. Abgemacht. Es gibt einen Platz, geheim, dort stranden die abgemachten Kinder der Welt, die das Licht der Sonne nie blicken, da
dein rettendes Ufer, Marie. Gott schenkt ihnen eine Gegenlust. Vorladungen sind verschickt. Stühle stehen frei. Der Saal wartet auf wen? Inschrift. Eine Inschrift in Rom auf Stein gemeißelt heißt: Bleib fröhlich, Tatius, mein Freund. Keiner ist unsterblich. Sobald ich dies lese, gleich geht es mir wieder besser. Santorin. Der Ausbruch 1450 vor Christus vernichtete alles Leben auf der Insel. Eine gewaltige Springflut erhob sich mit einer Höhe von 50 Meter und breitete sich mit einer Geschwindigkeit von 350 Stundenkilometer aus. In weniger als einer halben Stunde erreichte sie Kreta und zerstörte die minoische Kultur. Einst, ich war eine Welle. Ich war eine Welle und suchte die Brüder, Flammen betröstend und die Tränen aus Lava und Wolken bis an die Himmel die kleinste. Hinab, Erde, tief, Asche, in die Flut, Staub, sank das Arkadien. Samt die Krone des Minos und ich eine Welle und suchte die Brüder. Die Wellenmutter, die Große, sie fand ihren Weg, gefräßigen Schwestern an ihrer Hand und ich eine Welle und suchte die Brüder. Fliehend aber auf der Delfine Rücken, mit dem Zepter des Minos vom Baum des Zitrat. Lokation. Kompass Erotik. Unaufhörlich meldet Richtung vom Einschlag der Lust. Brüchig bleib der an One Night getratete Herzpol. Sommervogel. Jahreszeit leben, einige Wärmeminuten in den Wintern des Alltag. Atempause August, wenn der Sommervogel nistet. Atempause Glück, wenn die Wortjungen fliegen. Überwärts. In nächtig verschlungener Felswand baut der Sommervogel den Hort noch nicht entstandenes Dasein. Inseln vergleichbar, deren wahre Gestalt oben dem Blick sich entzieht. Darunter erst. Von Meer zu Meer liebend erkannt wird durch Tiefe. Verse dem Han Shan gewidmet, dem Verfasser der Gedichte vom Kalten Berg. 1. Han Shan, gern würde ich mit dir ein Wörtchen plaudern, sitzend auf dem kalten Berg. Weniger recht wären mir die gelben Quellen,
noch lebe ich. 2. Am Abend zuweilen er steigt vom Berg, wenn klar die Nacht und ruhig die Welt. Nur ab und an schreit auf ein Tier. Sieh, wie zum Schuss der Orion den Bogen spannt. Der große Wagen, schubs ihn an und blick ihm nach, wohin er rollt. 3. In fremden Ländern, die ich kenn, begegnet mir, was selten ich in Deutschland fand. Die Menschen kommen auf dich zu, gelassener innerlich sind sie und freundlich, man erntet öfter einen frohen Blick. Gibt's Ärger überall, auch auf der Welt? Oft lässt der Deutsche aus, am nächsten ihn, der dafür überhaupt nichts kann. 4. Ich denk zurück an Kindertage, Abracadabra, man war Ritter, Cowboy, Indianer. Oft nicht entscheiden konnte sich, zu welcher Seite man gehört. Welch Abenteuer! Damals mit Schneeschuhen, welche selbst gebastelt, die stille Winterlandschaft auszuspähen. 5. Für Harriet Andersen. Könnt Menschen nicht bezaubern mit der Magie der Bilder, Licht und Schatten? Nach Attika ich ging und drehte auf den Inseln dort die Zeit mit Monika ein zweites Mal. Ging's dann aufs Ende zu im Film, setzt Regisseur Schicksal an zum tristen Schluss. Ich schmiss das Drehbuch aus der Hand, feuerte fristlos die Realität, für alle Liebenden auf ewig nähm unter Vertrag das Glück. 6. Vernimm, Orakel, auf Delos, Delphi, wo immer im Verborgenen weilst, ein ganzes Bündel Frage bring ich dir. Nur ehrlich Antwort müsstest mir erteilen, nicht Rauchwerk, Myrre, Schabernack. Zum Narren halten mag mich selbst. Was seh ich? Ein Papyrus reichst du, Orakel, mir, drauf steht: Fremde, er nicht tritt vor, bis jenseits aller Fragen übrig bleibt die Gewissheit der einen Frage. Und nur die stelle mir. Sieben. Von Zeit zu Zeit triffst mich am See, ein wenig abseits an der bewachsenen Insel. Zu Fuß zum Wasser ist's nicht weit. Natürlich gibt's auch andere Plätze, nur reden Gäste dort zu viel. Da kann der Mensch nicht zu sich finden. Ich liebe immer schon die Stille, den Stift, ein Blatt Papier. Im Nu bin ich in meiner Welt. Acht. Den Mitmensch täglich übertrumpfen, stets besser als der Nachbar sein, das größere Blechvehikel, Haus und Konto, oft manche prahlt, das heuer weiter hat's gelangt zur Reise. Ständig irgendwo wünscht irgendwer vor irgendwem sich zu beweisen. Am Spieltisch, wo die Lebenskugel rollt, in Wahrheit jedes Feld ist Illusion. Nur eine Sorte Chip hat Wertbestand, ihr Name
das durchschaute Sein. Nun sag, in welche Währung, welch Wechselgeld erstattet einst die Menschlichkeit? 9. Aus manch Politikermund viel zu zahlreich noch immer dringt hochgefährliches Zerfallsprodukt, Beschönigung 1001, mit der Halbwertzeit nach uns die Sintflut. Ein neues Märchen aus wahren Geschichten von 1001 Tod, derweil realistisch erzählt, hoch über Ländern der Welt, zu Ende das strahlende Märchen, die Wolke aus Tschernobyl. Zehn. Kirschblüte sprach eines Tags zum Ast: Oh, wie gern tät nicht nur Frühling ich erleben, auch Sommer, Herbst und Winter reizen mich. Nichts einfacher als das, antwortet der Ast. Mit Zauberkraft ich verwandel dich in das Wesen, das Krone der Schöpfung heißt. Es sei sanftmütig, gerecht und ohne Eitelkeit, Mensch auch wird's genannt. Als die Kirschblüte das hört, ihr sofort fallen alle Blätter ab und sie verwelkt auf der Stelle. 11. Der Mensch lebt keine 100 Jahre, doch hat solch Sorge wie für 1000. Am Morgen denkt er und bei Nacht, wenn aus er geht, bin ich auch hübsch? Was könnt heut mir trefflich stehen? Kaum eigener Gebrechen ledig, beladen Kinder, Enkel ihn mit Sorgen. Auch ihm, der Blumen liebt, sie welken, es wächst, auch wer's nicht mag, das Unkraut. 13. Für Azuko und Kunihiko Kato. Betracht von Zeit zu Zeit ich ein Gemälde aus dem Zen, aufs Wesentliche reduziert, das Weißgelassene, geriebene Tusche, des Meisters Strich, der Stimmung feiner Wolken gleich, Morgennebel ähnlich, der um des Flusses steile Bergwand spielt, wo manch Fischer ruhig die Angel schwenkt, so einfach sollte Leben sein. 10. Verwandtschaft. Ein gelbes Herbstblatt in meiner Hand spricht zu mir: Wir sind verwandt. Wie jetzt ich mich zum Morast erstrecke, wirst du zu Staub, den ich bedecke. 'Blühender Mantelzweig, Vincent van Gogh. Alles Vergängliche ist nur ein Gleichnis. So Blüten auch am Zweig vergehen, stillen Kernen schenkt das Ereignis, Knospen, die Ringe der Jahre bestehen.
Angeblich soll ich erst im Alter von 22 Jahren verlassen haben das elterliche Haus. Berichtigung. Wenn meine Erinnerung nicht täuscht, habe ich dort nur zweimal vorbeigeschaut. Am Tag meiner Einschulung und am Tag meiner Konfirmation. Sonst war ich immer unterwegs. Ritt Verszeilen auf den Wellen des Herzens. Lhasa Om Mani Padme Um. Noch das kleinste geläuterte Ich reflektiert die Grammatik geschaffener Rätsel, vergängliche Form, welche die Sinne verschiebt. Kloster, Trance und Staatsorakel. Auf dem nach oben offenen Erleuchtungsweg bindet das Sein die Krawatte, wählt Bambus und Reisnapf, kehrt ein aus der Welt. Amadee, Salzburger Kindl. Vom Vater Allegro und Geige. Heut hier, morgen dort, übermorgen wieder fort. Der Knabe am Piano, er wie eine Katze miaut. Über Bank und Tisch springt, ein Presto im Blick, kein Adagio. Einer nur schmollt, Salieri. Freispruch, kein Mörder. Amadee aber spreizt wie zum Flug seine Töne. Und schöner denn je, sein Gefieder es spielt. Colorado. Nah am Gletscher, unbetreten, der Schneeboden noch, unter den Füßen. Will sagen, denk daran, wo immer du trittst, verletzt du das Reine, bleibt eine Spur, die mit Namen dich ruft. Arg beliebt bei Moränen das Lichtfell des Schneefuchs. Sand Creek. Ich ging an den Ort, wo meine Seele erstarkt. Ich sah den Fluss, sein Bett war trocken. Das Auge schweift durch Wellen, die es nicht mehr gab. Ich rief nach dem Falken, dem Luchs, nach der Eule, dem Gras. Sie sind nicht mehr da, sagt die alte Frau aus Pueblo, deren knöcherner Finger das Amulett zitternd dem sterbenden Himmel entgegenreicht. Froschkönig, Allegorie. Wer in Zeiten der Not dein Freund gewesen, den verleugne später nicht, sprach der König zur Prinzessin. Graufrösche derweil reiben ihr Fäustchen. Seit damals warten viel Mädchen am Rand der Brunnen, aber rasig machen goldne Kugeln. Irgendwo üben Prinzen, werfen sich selbst an die Wand. Aber ach, aus noch so viel Scherben entsteht lange kein Krug. Toulon, unter der Sonne, über der Sonne, kein tieferes Leben als der in Mystik Gott zugewendete Geist. So viel für Teil 1
Danke fürs Interesse.